draussen kalt und kälter wird und dicke Flocken schneit, dann schauen in den Vögeln zu, die Keiben tun mir leid. Sie stochern und pickeln auf der Eisschicht umeinander, mit mässigem Erfolg und noch ein weniger Verstand. Darum machen auch ich mich auf den Weg in unser Skop, wie all die lieben Grossis, weil ich Vogelfutter will. Das streue ich nach den armen Amseln, Spatzen und den Meisen in den Garten und ich freue mich, sie werden wieder feisser. Im Frühling schliesslich habe ich gäng noch Futter in mir Dosen. Ja no, das gibt doch sicher guten Dünger für die Rosen. Gesagt, getan, verteilen ich den Resten in meinem Garten. Und nachher passiert etwas, was ich gar nicht erwarte. Bei den Rasen sprießen viele kleine grüne Pflänzchen. Ja, die sehen noch herzig aus, darum lasse ich ihnen das Plätzchen. Sie werden gäng wie grösser und gedeihen nach dies nach. Doch wenn wir das nächste Mal besuchen, schauen die mich gehäuselt an. Unauffällig mustern sie die Pflanzen und er mich. Ziehen die Augsbrauen auf und kuscheln ein bisschen. Und wenn er lang und breit an darüber debattieren, dass man doch den Hanfkonsum legalisieren sollte. Da wird mir auf einen Schlag so ziemlich vieles klar. Zum Beispiel, warum die coolen Jungs mich grüssen seit diesem Jahr. Oder warum die Frau, die alle Zeitungen vertreibt, mir einmal hat die Bibel in den Briefkasten gelegt. Mit rotem Kopf probieren in meinem Besuch jetzt zu erklären, dass ich nur wollte die Vogelfutterdose leeren und dass der Hanf wahrscheinlich gerade dort draussen errunnen. Doch das hat eben leider einfach nicht plausibel geklungen. Und seitdem hat mein Ruf einfach noch gäng einen kleinen Schaden. Lebt in Amerika, ich würde ins Skop verklagen. Hanfsamen im Vogelfutter, I believe I can fly. Ja, das ist für Vögel sicher nützlich, doch für mich danke nein. Für Vögel sicher nützlich, doch für mich danke